Das ist Pfannkuchenteig oder sowas. Hä? Wie Pfannkuchenteig. Also hier ist besser links. Was gießt sie da drauf? Milch oder? Nein, das ist das Teig. Der Teig. Teig. Ja, ja, aber in dem. Ach so, okay. Dann kommt der da drauf. Wir müssen ordentlich Bilder von den Kindern, da muss ich ein paar große. Scharf, mein lieber Schwein. Mein lieber Vorsicht. Ja. Oh, das ist scharf. Die Nachbarswohnung. Das ist zum Beispiel, wenn du in der Nähe von Addis gehst. Weil ich habe das 3000 ይሻርለ እንደዚህ ታዞሪ ይወጣል እንደዚህ ይወጣል ቆንጆ ስኩል ጎብዘሽ መመራለ Habe ich noch eins, muss ich gucken, wenn ich. Kostet also so viel wie ein kleiner Ferrari. I'm a student. I picked him up to the village. My mom.